So, meine Lieben, guckt euch das an. Die Sonne geht gerade unter. Wir sind hier schön am Rhein an unserem Safe Spot. Wir genießen so ein bisschen offenes Feuer. Guckt euch das an. Guck, wir legen noch ein bisschen nach. So, wir sind ja noch lange nicht fertig. So, ein bisschen nachgelegt. Ey, der hat einfach mein Bier umgetreten. Ich glaube nicht. So. Bierchen. Das ist schade, das ist schade. Ja, das stimmt. Oh, offenes Feuer, offenes Wasser. Guckt euch das an, ist das nicht geil? Ey, ich wollte eigentlich mit Mr. Happy Hatchet, ja? So Smokes a Lot macht gerade alles auf, einfach so ohne Gefragen, ja. Hier ist Ping, ping. Ping. Ah, ist das nicht schön? Wir haben jetzt gerade erstmal. Ukraine? Das war's. Nein! Dafür, dass wir jetzt gerade erstmal Anfang März haben. Guckt euch das an, ist das nicht geil? Schon ein paar Stunden hier gewesen. Irgendwann jetzt bei Zeiten mal schön Feuer machen. Für Grillen. Oh. Den 3.3. Wir haben den 3.3. Ja. Am 3.3. schon nur mit. Ein Monat eher als letztes Jahr. Stimmt, einen Monat eher als letztes Jahr. Schon schön mit offenem Feuer, nur mit T-Shirt. Leider kein Fleisch. Leider kein Fleisch, aber grillen tun wir bei Zeiten mal. Spätestens 2 Tagen. Spätestens in ein paar Tagen, ja. Doch, da machen wir hier richtig Feuer. Die Säge nehmen wir mit. Oh, guckt euch das an. Manche Leute sagen, wir hätten hier keine Natur in Duisburg. Was für keine Natur in Duisburg? Deine Mutter hat keine Natur, so. Die hat nur einen Busch zwischen den Beinen, den keiner rasiert, ja. Aber das ist ein Urwald, der ist schon richtig verfilzt und hart. Also wenn du die schneiden willst, dann brauchst du schon eine richtige Schere, so wie für die Schafe, so eine Schermaschine. Oh, da drüben ist Orsoi. Orsau. Und hier ist unser Feuer. Und hier gehen wir dann die Tage mal schwimmen, auch wenn das schön kalt ist, weil guck mal, ist das nicht geil? Einfach so am Ufer. Bams. Was wollt ihr mehr? Und andere Gestalten, die erzählen uns einen so. Ihr dürft nicht raus, das ist Corona. Deine Mutter ist Corona. Deine Mutter hat auch Böllerverbot, weil sonst wird jeder die knallen, die Schlampe. Simple as that. Wir öffnen den neuen Graveyard. Ah, machst du schon einen neuen Graveyard? Das wird unser neuer Bier Graveyard. Da sammeln wir also den Pfand, falls irgendjemand da so Pfand braucht. Wie liegt da? Ah. Sir smokes a lot. Look at him. But not his face, because no face, no case. Skirt, skirt. Der Weedman, genau. Guckt euch das an. Eine Scheibe Shirazi, eine Scheibe Lemon Juice. Was noch kommt. Naturboys. Da noch zu Hause einiges. Wir sind noch lange nicht fertig. So 19 bis 21 Sorten sind bei uns Standard, meine Freunde. Ja? Mindestens 19, ja. Aktuell, lass mich nicht lügen. 4, also Lime Juice habe ich, Shirazi habe ich, Studio habe ich, Fruit Bridge von Doja, dann habe ich diese Banana von Doja, dann habe ich noch diese RS11, wo dieses Bacon Aschen ist, weißt du? Dann habe ich noch Wieso. Das sind einfach 7 kleine Sorten. Nice. Plus 4 deutsche Sorten, plus 3 Sorten Hasch. Nice. See, Mr. Smokes a lot, smokes a lot. Always prepared. Das wäre always prepared. Eigentlich musste man jetzt noch nachlegen, aber wir wollen jetzt langsam nach Hause. Kennt ihr so einen Tag ohne Drogen? Ich auch nicht. Ne. There's no day without drugs. Do you know a day without drugs? I don't know this. Na komm, rutsch da rein. So, Bams. Into the open fire. Die Saison ist eröffnet. Die Saison ist eröffnet, weil wir es wieder angrillen fertig. Und das filmen wir natürlich auch, meine Freunde. Aber diesmal gibt es richtige Steaks. So. Richtige Steaks zum Angrillen, ja. Angrillen 2020. Das ist schon scheiße Kali, genug. mehr Steaks. Mehr Kali, mehr Steaks, ja. Das
Das ist der Motto. Die Asche ist auch gut geworden, richtig heiß. Bock für dich für hier. Stimmt. Aber ich habe ja eine kleine Bon, diese Feldflaschenbon, die können wir ja mitnehmen. Ah, und da kommt das nächste Schiff, guckt es euch an. Da kommt er an, aus dem Sonnenuntergang heraus. Wahrscheinlich gerade aus Holland. Yes. Wie heißt das Schiff? Kann ich jetzt gar nicht sehen. Die Asola oder Asolia. Stimmt. Gucken wir uns einfach mal die Skyline an. Weil wenn ihr da hinten seht, einfach nur Industrie. Das sind riesen Industrieanlagen. Ja. Wie ihr sehen könnt, da vorne sind die ganzen Dinger. Das ist Thyssen, das ist Krupp. Das Entschuldigung, ist, wir sind gerade ein bisschen hyped. und hier ist das Kraftwerk, das ist natürlich auch voll hyped, ja. Aber der Frühling geht los, der Sommer startet. Wie ihr hören könnt, da sind gerade Enten voll am Gas geben. Bier und Batz Gang. Ja. Baby. Oh. Und unser Feuer stirbt langsam. Wir wollen nicht nochmal nachlegen. Wir wollen langsam nach Hause. Mr. Giso Dog möchte auch noch raus. Noch ein bisschen, nö. Ja. Boah, eigentlich möchte ich noch nachlegen, ne? Scheiße, ja. Wir wollen nach Hause. Laufen, dann nach Holten laufen und da einen Döner kochen. Von Holten aus? Holten macht einen krassen Döner. Oh ne, ja. Ja, komm, gehen wir nach Holten, ja. Zurück in unsere Heimat, ja. Ja, Holten ist gute Döner. Machen wir so. Hab ich gar nicht mehr gegessen. Ich hab den guten Erinnerung, weißt du? Weil Digi, die haben diesen Schwellkäse klein gefressen. Das war true. Da ist nochmal das große Schiff, wie ihr sehen könnt. Da vorne ist nochmal die Sonne, wie sie gerade untergeht hinter den Bäumen am Horizon. Boah, das sieht jetzt schön aus, so wie der Fokus ist. Direkt in die Sonne rein fokussiert. Oh, guckt euch das an. Hier schwimmen gehen im Sommer bei 30 Grad, 40 Grad, so wie 2020, 2021. Boah, das war auch krasser Sommer. Ja, klar. Ne? Ich gehe mit von, ne? Ich sag, Digi, 13 Grad nur gegrillt. Das sind die 11 Grad. Ja, wir brauchen nur 11 Grad zum Grillen, ja. Eben, ja. Warm genug, ich stehe ja auch nur im T-Shirt, also wo ist das Problem? Und wie ihr seht, das ist eigentlich Immer eingeladen. Überschwemmungsgebiet. Ja, stimmt. Wer diesen Spot hier findet, ist immer eingeladen. Ihr könnt vorbeikommen, wenn wir hier sind, ja. Scheuchen wir euch nicht weg. Guckt euch das an, ist das nicht geil? 4,7. Ja. Wir sind die 47er BBs. Wie sie meins eigentlich. Oh. So, die Asche ist langsam Asche. Da vorne ist die Kirche, die macht gerade Palaver. Das ist Zeit zum nach Hause gehen. Bald ist wieder Sperrstunde. Ja, also we need some food. So, you have a good one.